Somit grüß di zu diesem etwas sehr umfangreichen Infovideo, was nun in den kommenden, ich sag mal, 3 Jahren aufwärts auf diesem Kanal auf dich zukommt. Richtig gehört. Grüß di zurück zu eure Kommentare. Wie du im Intro schon gesehen hast, um was es geht, das ist jetzt einmal nur, wie sagt man, die Kirsche auf der Sahnetorte. Da ist ein bisschen mehr im Hintergrund. Und da möchte ich heute auf einen Kommentar eingehen, wieder mal vom Nuka. Und wenn wir dieses Thema abgehakt haben, komme ich zum nächsten Kommentar oder zu den nächsten Kommentaren. Das hat sich grad so ergeben und du wirst jetzt auch gleich sehen, warum. Fangen wir mit dem Intro an. Ich habe ja erwähnt im Infovideo des heutigen Tages von vor knapp 3 Stunden, mehr, knapp 4 Stunden bald, dass mein Inhalt für den Kanal auf über 3 Jahre schon drüber hinaus, ja, dass der Kanal da schon voll ist. Ja. Ach, Nuka, ich sag das. Ich hätt das jetzt nicht machen dürfen, was ich in den letzten 2 Stunden gemacht hab. Folgendes. Ich zeig dir jetzt mal die Variante 1, beziehungsweise die zwei Varianten, die ich mir für Fallout 4 ausgedacht habe. Schmerzlos. Sie ist jetzt nicht aktuell. Ich weiß jetzt nicht, was jetzt grad aktuell ist bei dieser Umfrage. Und ich möchte dahergehend auch gleich weiterspringen zu den Inhalten des Kanals. Jetzt geht's mal rein um Fallout 4 und die Ausmaße dieses Sendeplans, dieser Struktur, die dahinter steht. Und zwar, wie du siehst, ich war heut schon brav, ich hab heut schon Fallout 4 eingegeben. Ja, momentan, ja, Fallout 4 halt. Und ich hab, wie soll ich sagen, ich habe nicht damit gerechnet, Fallout 4 Episode laut meines Notizblocks, den du gerade eingeblendet siehst, noch zusätzlich, Fallout 4 Episode 188 erscheint am 13.06.2024. Also wie du siehst, ich habe schon sehr weit für die Zukunft eingegeben. Jetzt ist aber das große Problem. Ich zeig dir gleich noch was. Eins vorweg, wenn du Ideen hast, wie wir das Ganze anders gestalten können, dass du da a bissel mehr Freude dran hast, wenn dir das alles zu lang ist, ich sage das mit Absicht so. Wir leben in einer schnelllebigen Zeit. Ich sag's jetzt ehrlich, wie's ist. Du darfst aber eins bitte nie vergessen. Ich bin ein Mensch, ich hab's eh schon mal irgendwo gesagt, ich bin mittlerweile sehr stressresistent. Ich benutz kein Twitter, ich benutz kein TikTok, ich benutz kein Facebook. Auf mein Handy habe ich sämtliches oder sehr viele Benachrichtigungen, auch seitens YouTube, etwaig deabonniert oder beziehungsweise deaktiviert, so muss ich sagen. Es lebt sich leichter und ich bin jetzt auch schon 42, wie ich im Video auch schon erwähnt hab. Mir ist diese Datenflut einfach zu viel und zu bieder. Da muss ja das Hirn irgendwann einmal eine Spirale drehen, gell, und ja. Das muss dir irgendwann einmal erschlagen, sagen wir jetzt einmal ehrlich, wie's ist. Und man lebt viel gelassener und ruhiger, gell? So viel zu dem Thema. Kommen wir noch mal kurz zurück auf Fallout 4. Und an dich gerichtet, wenn du mich schon länger verfolgst. Das mit Fallout 4 hat ein Riesenproblem. Wenn du die Zeit hast, wenn du diese Geduld hast, wenn du diesen Stressfaktor gen Null hast, wie ich, dass du sagst, oh mei, dann bringen wir erst Folge 200 Ende des Jahres 2024. Wenn du die Geduld hast, kein Problem. Wenn du Ideen hast, wie wir das Ganze vielleicht ein klein wenig beschleunigen könnten, Dann bitte ich dich um Hilfe in den Kommentaren oder schreib unter die Umfrage Ideen dazu, was wir machen könnten, weil jetzt kommt nämlich erst der Hammer. Der große Hammer ist jener. Da fehlen aber noch, ich hab noch mal kurz geschaut, bevor ich jetzt aufgenommen hab, da fehlen knappe 2,5 Stunden oder knapp 3 Stunden. Bam! Das habe ich vorproduziert in Fallout 4. Ja, da fehlen auch noch 3 Stunden. Und du kannst es dir selber ausrechnen. Wenn zwischen jeglicher Fallout 4 Episode liegen im Schnitt 8 Tage. Jetzt gehen wir auf die Episode 188, die erscheint am 13.06.2024. Wenn du dir jetzt das aufschreibst und dann im Kalender voranschreitest, dann weißt du ungefähr, wie weit wir jetzt grad sind. Ja, wie gesagt, ich bin gern dafür bereit, auch einiges anzupassen, damit es vielleicht ein bisschen schneller vorangeht. Musst ma, wenn Ideen sind, mach ich gern wieder ein Kommentarvideo. Ich lass euch die Zeit jetzt, das sagen wir, bis weit in den Jänner hinein, Anfang Februar. Kannst du was überlegen. Vielleicht erscheint noch vorm Sendeplan. Machen wir's so. Ich werde mir was überlegen und vorm Sendeplan am 20.12. für die Weihnachten und Silvester, was jetzt kommt, wo ich im Urlaub bin, vielleicht mach ich noch was in der Community-Umfrage. Das kann ich machen. Vielleicht schaff ich noch was für den Community-Tab. Ich überlege mir etwas, weil wenn du dir das Gesamtpaket anschaust, wenn du ein bissel rechnest, dann wirst du feststellen, dass das noch sehr, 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 sehr lang dauern könnte mit Cyberpunk. Man, mir wär's, ehrlich gesagt, mir ist es wurscht. Aus dem einfachen Grund, ich für meinen Teil hab dann wirklich Zeit, dass ich mich mit jetzt zum Beispiel Cyberpunk befass oder sämtlichen Projekten, die ich im Infovideo angeteasert hab. Ich hab meine Ruhe beim Aufnehmen, ich brauch mir keinen Stress machen. Und Cyberpunk, ich möchte auch, ich hab's eh schon erwähnt, für Cyberpunk möchte ich mir wirklich die Zeit nehmen, die Lore durchlesen und, und, und. Ich hätte die Zeit. Wenn du aber sagst, in Kürze dann mach ich dann eh was für den Community-Tab, ich überleg mir was. Wenn du aber sagst, wenn du mir aber Ideen bringst, dass wir das Ganze dann vielleicht ein bissel beschleunigen könnten, bitte, tob dich aus, ich bin gern dafür bereit, euch entgegenzukommen. Ja, Entschuldigung, ich hab mein Leben zurückgeschraubt auf ein bestimmtes Tempo. Und das Tempo ist eher wie eine Dampfwalze bergauf. Genau. Wie gesagt, machen wir's so. Kurz vorm Sendeplan am 20. folgt noch ein kleines Dingenskirchen. Das kannst du dir dann zu Gemüte führen. Ich überlege mir was, wie wir da weitermachen können. Und ja, Nuka, ich weiß, das sind immense Ausmaße. Ich weiß, ich habe nicht damit gerechnet, weil ich persönlich die vorproduzierten Aufnahmen vergessen hab, gell? Und du, das sind ja die Zeiten, die Längen von den Aufnahmen sind eh eingeblendet. Du brauchst es dir eh nur ausrechnen, wie viele Episoden das sind, wenn ich zwischen 25 und 30 Minuten bleib, gell? Passt. Und zum guten Abschluss kam zeitgleich bei Aufnahme dieses Videos oder beim Einsprechen dieses Dingens hier, kam vom Univerzocker zwei kleine Kommentare. Alles Gute dir und dein Kanal ist cool. Ich möchte mich mal bedanken. Wie im Infovideo habe ich es eh schon erwähnt, ich war mit dem, wie sagt man, mit dem Wachstum innerhalb von wenigen Wochen nicht, da war ich nicht drauf gefasst. Bin auch sehr verblüfft, dass mein Inhalt oder den Content, den ich da erstelle, unter Anführungszeichen, ja, dass der gern gschaut wird. Ich bin a, ja, bin a bissl baff a, muss ich sagen. Aber ich bemühe mich und Ideen hab ich genug. So is es net. Absolut net. Ideen hätt ich genug. Das einzige Problem, was sich bei mir mit meinen 42 mittlerweile eingestellt hat, ab und zu glaub ich, mir läuft die Zeit davon. Es is arg. Das is wirklich arg. Heuer im Jänner hab ich mir gedacht, Alter, das wird heut, ah ja, jetzt is erst der Jänner vorbei. Scheiße, hat sich der Jänner gezahlt. Und schwuppdiwupps is der 10.12. da, gell? Und die Steiermark versinkt im Schnee. Ich mein, gut, bei uns schneit's eh net, aber das is wieder. Ja. Gut. Wie gesagt, ich werde mich weiterhin bemühen und 2024 möchte ich auch in die Richtung Zuschauer mehr machen. Du wirst jetzt vielleicht eh schon gemerkt haben, eure Kommentare, das Format werden wir weiter fortsetzen und mit den Community-Spiele, wie erwähnt, Sunkenland, The Forest und Anno 1800. Vielleicht finden wir mehr, was wir dann gemeinsam machen können. Nur, falls du fragst, Livestreams, Facecam ist in Arbeit. Wenn's spruchreif is, bekommst du Bescheid. Genau. Ich bin mittlerweile ein Mensch, erst dann, wenn ich wirklich was sagen kann, wenn etwas kommt oder wenn ich dazu bereit bin, weil ich das und das und das noch alles organisiert hab, dann können wir gern drüber reden. Genau. Also wie gesagt, ich bedanke mich bei dir, ich bedanke mich bei allen, die sich diesen Chaos-Kanal antun, schon seit geraumer Zeit und oder auch seit kurzem. Ja. Und somit war's das nun für mich. Ich werde nun noch die restlichen Folgen aufnehmen, die mir noch fehlen in den kommenden Tagen. Werde sie hochladen, eingeben und den Sendeplan, das kann ich jetzt auch schon versprechen, der Sendeplan, der neue, läuft vom 20.12. bis 19.01. Genau. Also dann, ich wünsch dir was. Danke fürs Zuschauen und ich hoffe, man sieht sich gut gelaunt im 24er Jahr wieder. Baba dabei.